Sexuelle Evolution, die mit der Aufregung der offiziellen Revolution einhergeht. Aber die Formeln der Militaristen übertöten noch immer den Rhythmus der Poesie und des Lebens. Wenn ich nicht in der Bibliothek arbeitete oder Wachdienst hatte oder an Demonstrationen teilnahm, gab es 3 wunderbare Dinge, an denen ich mich in den 60ern berauschte. Eine Schreibmaschine, an der ich hingebungsvoll in virtuoser meinem Klavier saß. Die Jugend jener Zeit, in der jeder bereit war, alles zu verändern. Und schließlich die umfassende Bedeutung des Lehrers. Es gibt 4 Arten von Schwulen. Ist dir das schon mal aufgefallen? Tatsächlich. Da wären die Hunde als von Schwulen.